So, da hammer. Die Schlafbaracken. Halt de Hut, ey. Ja, die kommen. Da is de Schlüssel, jawohl. Ja, bin ja toll, bin ich da rum. Du, wart einmal. Bei der da hinten, ne? Der Key. Passt doch nix. Und der da unten? Aa nix, oder? Kann ich mir nicht vorstellen. Okay, Männer. Wo is denn die Rune? Die war gleich da vorne. Und da drummer die nächste. Würde die ganze Stadt von der Seuche dahingerafft oder brennen, der Dunwall Tower würde zuletzt fallen. Pass auf, der Karl-Heinz. Treibt nicht ins. Scheiße, da is noch einer. Jetzt werd ich mal schnell mit oben schauen. Mal schauen, was es im Keller gibt. Scheiße, Personal. Und das hier ist für den Folter-, ich meine den kaiserlichen Befrager. Oh nein, warum muss ich ihm das bringen? Er ist harmlos, solange du nicht vorgesehen bist zur Hinrichtung oder zum Verhör. Er ist so seltsam. Ich sollt mal, wart einmal. Was mit dem da? Er ist ein brutaler Hund. Nicht, dass von hinten kommen. Er ist zahm wie ein Lamm. Jetzt bring ihm sein Essen. Pass auf, ja, der Kasperl. Der Bullet Time. Oder so. Nein, nein, nein. Oh, Babe, hat nix gesehen. Freunde, gibt Panik, nicht, oder? Lebt der keiner mehr. Pass auf, sieh du, hä? Bevor ich mich verpetzt. So, dann kann ich noch ein bissel abräumen, gell? Brauch ich ein bissel was. Du, wart einmal, haben wir da schon? Darum dürfte. Darum die Rune. Also, jetzt bin ich auf der anderen Seite. Was soll ich jetzt machen? Oh, Baby. Geh nicht dahinter. Na gut, ich muss verräumen. Du, sag mal. Lust auf ein bissel Keller? Oh. Bestimmt wieder. Okay, Leute. Jetzt hab ich die zwo Hamperer. Do muss ich flott sei. Nummer 1. Und Nummer 2. Des Dumme is, den Key hab ich noch net. Für die Sendezentrale. Pass auf, oani ummert, oani drunten. Aha, do steht er. Do geht die obi. Was is denn do los? Die Gemächer des Foltermeisters. Und der Foltermeister möcht eliminiert werden. Der gscheite Hund. Schäm dich, ein ganz brutaler Hund. Oh, do is ein Köter. Okay, Mona. War der Foltermeister. Der darf fallen, nicht, oder? Mal eine kleine Schießerei im Keller. Fällt nie auf. So, der hat do unten ganz munter gefoltert. Nach Art des Hauses. Liebster, ja, Liebster. Die Rune brauch ich. Hier bist du nun, Corvo, inmitten der hohen Festung deines Feindes. Was für ein beeindruckendes Bild du auf deinem Weg zum Lordregenten abgibst. Wie wirst du seine Herrschaft beenden? Mit Blut oder mit der Wahrheit? Es ist nicht einfach, zu ihm zu gelangen. Wenn die Kaiserin so gut bewacht gewesen wäre, wie anders würde die Lage heute sein? Ist es nur Rache, die du suchst, oder hast du noch einen anderen Plan? Willst du Wiederherstellung, Gerechtigkeit und die Krönung einer neuen Kaiserin? Oder wirst du alle ins große Nichts reißen? Wie auch immer, ich erwarte ein großes Spektakel. Blut oder Wahrheit? Sehn mer schon, wie ich grad drauf bin. So, jetzt hab ich drei Runen. Und da kann ich Teleportieren ausbauen. Schnelle Vorwärtsbewegung. Oder die Beherrschung. Für die Ratten brauch ich vier Runen. Scheiße. Die Ratten, werd mer ganz recht. Oani kriegen mer noch, gell? Dann hätt mer viere. Okay, Freunde, wie schaut's denn aus? Mann, der Foltermeister is fort. Meine Männer bewachen alle Eingänge und den Schutzraum auf dem Dach. An denen kommt keiner vorbei, Sir. Das schaue ich mir mal besser an. Sehr gut. Da kommt keiner vorbei. Sehn mer schon. Ja, General. Da gibt's einen Schatz, schön. Das Dumme is, wenn ich eihau, dann flippen se aus. Die Lage ist schlecht. Könnte es um die Stadt noch schlechter stehen? Also, en Scheißhaus. Natürlich. Muss aber grad nit. Das is aufgefallen. Nicht aufgefallen, Entschuldigung. Wieso ist hier niemand auf Patrouille? So, und da rum gibt's en Köter. Damit Härchen. Da könnte man sich theoretisch auch teleportieren. Wobei, ich kann auch vorhin. Jetzt, wenn ich oben marschiert, marschiert der andere auch viel. Bumm, war nix. Rein gar nix. War der Wind. Mal wetten. Alter. Wie schaut denn aus, wo ist denn der andere? Mag ich nimmer. Scheiße, schaut da oben. Das Gute ist, die Leichen verschwinden, wenn's en Silent Kill gibt. Ach so, auf der anderen Seite. Ja, pass auf, der Blödmann da oben. Jawohl. Und da drüben warten auch noch zwei. Aber da müssen die theoretisch gar nicht um. Nicht, oder? Scheiß drauf. Pass auf, da komm ich rauf, gell? Kumpel, festhalten. Komm, ey. Okay, Leute, herum bin ich. Und meine Rune weiter drüben. Zu meinen Gunsten. So, da war die Dame des Hauses drin. So, warte mal, da war doch. Oh. Wer kommt da her? Die lustigen Musikanten? Der lustige Musikant und sein Köter. Eine herzzerreißende Story. Wobei, alli zwo erwisch ich net. Ah, diese beschissene, verdammte Kack. Mann, ich hab nur diese Oh, nimmer gut. Kein Bleedo mehr. Die Sendezentrale. Wo in die Rune? Da drin. Wer ist denn sonst da drin? Wobei, den loss ich lieber. Rune. So, Nebenzimmer. Gibt da Goodies? Nee, gell, gibt nix. Der Schlüssel. Oh Gott, da is zu. Der, die weiß ich. Hätt gemeent, ich kann da einfach reinspazieren zur Rune. Du, so wieder hinten, hä? Alles gut. Freunde, bin da drin. Ohne Schlüssel. Ja, schau mal das an. Die Gemächer des Lordregenten. Ein schönes Kinderzimmer hat er. Das ist ein Tresor, gell? Die Kombination kenn ich natürlich nicht. Das war die Rune. Das neue Zeitalter. Interessiert mich nicht. Mich interessieren grad die Runen. Den Code hat er da. Lady Boyle vermisst. Ja gut. Die verschwunden, gell? Mit ihren Liebsten. Halt! Wer ist da? Das hat er gesehen. Wobei, kann mer wurscht, ey. Da kommt er nicht um. Da ist zugesperrt. So, da haben wir die Pissschüssel vom Lordregenten. Und da war zu, gell? Pass auf, die Sendezentrale. Kommt man da rein? Schon, oder? Kann aber heikel werden. Mit diesem depperten Turm. Die Sendezentrale. Oder sollt ich den erstmal deaktivieren? Ja, Freunde, wir tricksen. Meine Bayer arbeitet mit alle Tricks. Au, Scheiße. Tut mer nit ruschen.